So, Test 1, 2. Oh, scheint zu funktionieren. Herzlich willkommen zu einem neuen Video zu Jennys Life. Ich weiß nicht, wie findet ihr eigentlich den Namen? Also, da war ich immer richtig kreativ, du. Worüber ich heute mit euch reden möchte, sind einmal die 5 Fehler, die ich hier am Anfang in der Türkei gemacht habe, als ich hergekommen bin und so nicht mehr machen würde. Und zwar ist der erste Fehler, den ich gemacht habe, ich meine, die Leute hier, das Volk, das türkische Volk, ist unfassbar nett, unfassbar gastfreundlich, sehr, sehr lieb. Und was bekommt man eigentlich als erstes hier, wenn man hierher kommt? Was bekommt man als erstes angeboten? Richtig, das ist ein Tee. Man wird immer zum Tee eingeladen. Und ich kann mich noch ganz genau erinnern, ganz am Anfang, als ich hier war, das war ziemlich lustig. Ich dachte mir so, oh mein Gott, ich lebe hier zwischen Bananen und der Ausblick und es ist alles so schön. Und ich bin dann den Weg runtergegangen mit meinen 2 Hunden, mit Pascha und mit dem Baran. Und die waren auch ganz klein und die waren so süß, so süß. Und als ich dann unten bin, war so ein älterer Herr, das ist ganz lustig, unser Nachbar nennt ihn immer den Weihnachtsmann. Ja, der Weihnachtsmann, den gibt es leider nicht mehr. Aber als ich dann unten angekommen bin, dachte ich mir so, mein Gott, das ist ja toll. Und er sagte, ich konnte kein Wort Türkisch, wirklich gar nichts. Ich konnte, glaube ich, Merhaba und Nasılsın. So, auf jeden Fall, er hatte dann gesagt, Merhaba, hoş geldiniz, Nasılsınız. Und ich dachte mir so, oh, wie freundlich. Und er hat in so einem Container gewohnt und ich dachte mir dann so, mein Gott, ist der nett. Und er so, komm, ich bringe dir ein bisschen Chai. Und ich dachte mir so, wow, irre. Die laden mich gleich zum Chai ein. Und ich habe total Raum und Zeit vergessen. Also das heißt, ich war bei einem wildfremden Mann und habe Tee getrunken. Ja, aber es ist natürlich nichts passiert, er war ultra freundlich, aber man setzt sich halt nicht zu irgendwelchen Leuten hin und trinkt Tee, nur weil sie dir halt anbieten. Also das war jetzt mal so eine kleine Anekdote. Aber was ich eigentlich und worauf ich eigentlich hinaus möchte, ist, wenn ihr zum Beispiel in einem Geschäft seid und euch wird dann Tee angeboten und ihr wollt zum Beispiel einfach nur gucken, dann solltet ihr nicht unbedingt den Tee annehmen, wenn ihr eh schon wisst, dass ihr dort überhaupt nichts kauft. Wisst ihr, was ich meine? Deswegen normalerweise in so einem Fall, also bei gerade so geschäftlichen Sachen, wenn es sich ums Geld dreht, kann dieser Tee ziemlich teuer werden, vertraut mir. So, das war Punkt Nummer 1. Punkt Nummer 2, wir leben hier an einem unfassbar tollen, wunderschönen Ort. Ihr seht, es ist ein bisschen bewölkt, aber ich finde es gerade echt mal zur Abwechslung ganz toll, dass es ein bisschen bewölkt ist, dass nicht die Sonne gerade so runterknallt, wobei ich bin hier auch gerade ein bisschen im Schatten. Auf jeden Fall, welchen Fehler ich gemacht habe, wenn hier mal am Anfang Arbeiter gekommen sind, also gerade wenn man auswandert, weil man möchte ja viel verändern und man möchte dies haben und das haben, so man holt Arbeiter. Und wir leben hier in einem touristischen Ort. Was macht die Blondine? Ja, ich dachte mir halt, es ist heiß. Hüpfe ich in mein Bikini rein und die Arbeiter sind gekommen. Ja, machst du nicht. Machst du einfach nicht. Du ziehst dir was an, einfach aus Respekt gegenüber der Kultur. Auch an die Männer, wirklich. Wenn ich teilweise so Eierzwickerhosen sehe, du gehst nicht damit einfach und streckst so, hallo, schönen guten Tag. Machst du nicht. Machst du ja in Deutschland auch nicht, oder? Also ich weiß nicht. Deswegen, man hat immer so ein bisschen Respekt gegenüber der anderen Kultur, auch wenn wir hier in einem Touristenort leben. Natürlich, man passt sich halt irgendwie so ein bisschen an. Ich denke mir mal, mach alleine, worauf du Bock hast und was du willst. Und das ist auch absolut fein und absolut legitim. Aber wenn du weißt, dass dein Gegenüber vielleicht in einer fremden Kultur eine andere Religion hat, dann verhält man sich halt auch irgendwie so, würde ich jetzt mal behaupten, oder? Ihr dürft es mal gerne reinschreiben.
Dann Punkt Nummer 3, den Fehler, den ich gemacht habe, jeden gleich als seinen Freund zu sehen, wenn man dieselbe Sprache spricht. Also nur weil man Deutsch spricht, man muss sich halt immer hinterfragen, hätte ich mit den Personen auch in Deutschland was zu tun gehabt? Und deswegen vielleicht nicht gleich immer so seine super krasse Lebensstory irgendwie so aufschwatzen. Das will dein Gegenüber vielleicht gar nicht hören. Das ist ja wie in den USA, wenn du irgendwie in den Supermarkt reingehst und die fragen dich, hey, how are you? How was your day? Und weißt du, du sagst ja auch nicht, oh, scheiße, und mir geht's so schlecht und oh, ich habe eine Krise. Und der denkt sich einfach nur, oh, bitte sag mir einfach nur, es geht dir gut und tschüss. So, deswegen, man muss sich an die Sache immer erst ein bisschen rantasten. Das heißt, auch Freundschaften brauchen hier ihre Zeit. Man trifft sich, man sieht sich mal eine Zeit lang nicht, man kann ein bisschen schreiben, aber am Anfang, wenn man halt neu ist, man möchte alles teilen, und das verstehe ich auch. Das ist ja auch alles super aufregend hier, aber so ein bisschen Piano, alles so ein bisschen jawasch, jawasch, ne? Dann, ganz wichtiger Punkt. Punkt Nummer 4, ein ganz wichtiger Punkt für alle, die gerade neu sind. Ihr dürft nicht immer das glauben, was euch jemand sagt. Also wenn jemand sagt, er hat hier eine Wohnung, da ein Haus, da super Auto, er kennt super viele Leute. Manche fühlen sich wichtiger, als sie eigentlich sind. Ja? Und am Anfang, als wir hergekommen sind, wir haben ja auch nach Wohnungen geguckt und dann sind wir in so einen kleinen Laden rein und gesagt, ja, wir gucken hier nach Wohnungen. Und sagt, ah, mein Onkel, Riesenbauherr, krass, wir können hier, wir haben so viele Wohnungen und haben dies und haben das und wir können euch das zeigen und dies zeigen. Und es war halt am Schluss ja, kompletter Tritt ins Fettnäpfchen. Also das war nicht so toll. Deswegen wirklich da immer aufpassen, was euch jemand sagt und was euch jemand erzählt, weil es ist nicht alles so. Die meisten, oder wir haben auch schon erlebt, ja, er ist Bauherr aus Deutschland, er ist Bauherr hier, er ist Makler, er ist Ingenieur, er ist dies, er ist das. Und am Ende lebt er nicht mal zur Miete, sondern er lebt in einer Villa von einem Kunden und der Kunde weiß nicht mal, dass er in dieser Villa lebt. Also, ne? So viel dazu. Letzter Punkt, was ihr hier, oder wo man aufpassen muss und wirklich auch ein Fehler, das andere nicht zu akzeptieren. Das heißt, es ist so ein klassischer Allmann-Move, würde ich jetzt mal behaupten. Das bedeutet, wenn zum Beispiel ein Bauarbeiter zu euch kommt und ihr habt jetzt Fliesen ausgesucht und wollt da was verändern und ihr sagt immer gleich, ja, in Deutschland ist das besser. In Deutschland war das anders. Oder das war so. Ja, in Deutschland ist alles besser. Ja, warum bist du dann hier? Es ist halt, dass hier Sachen anders sind. Und ich finde, also ich lebe zumindest, oder ich habe mich da in dem Punkt geändert. Man sollte nicht den Tag vor dem Abend loben, gerade wenn man eine Sache nicht kennt. Also du kannst nicht immer sagen, ja, der Türke, der kann nichts, sondern es ist halt einfach anders. Und wenn er nichts kann, warum rufst du dann? Dann machst du halt einfach selber. So, das verstehe ich halt immer nie. Auf jeden Fall seid damit ein bisschen vorsichtig, dass ihr immer sagt, in Deutschland ist alles besser und das hier kann keiner und die sind so und so. Es ist halt einfach anders und man muss fürs Anderssein offen sein, wenn man hierher kommen will. Und in diesem Sinne, ich bin sehr häufig, würde ich mal behaupten, ins Fettnäpfchen gestiegen, aber aus Fehlern lernt man und ich bin eines Besseren belehrt worden und es ist nach wie vor ein wunderschönes Fleckchen Erde, wirklich. Ich werde jetzt gleich da reingehen. Es ist so heiß und ich verabschiede mich bis zum nächsten Video. Ihr dürft gerne ein Abo dalassen, gerne zahlreich kommentieren und ich sage